Hier gibt es Landkarte von Europa und Deutschland. Ja. Wir wollen eigentlich das Gebiet kennenlernen. Gebiet ist Area. Das Gebiet. Das Gebiet heißt Ruhrgebiet. Das ist natürlich in Europa. ये यूरोप में है. Also Europa und dann sehen wir Deutschland. Yes, sir. Also besonders in Deutschland Ja. gibt es Ruhrgebiet. Aber in Deutschland auch. Hier in Nordrhein-Westfalen, da gibt es Ruhrgebiet. Und hier, genau gesehen, das ist dann. Und nicht nur hier, komplett, Ja. besonders hier, der rote Punkt, das ist Ruhrgebiet. Ist das eine Stadt? Meinen Sie? Nein? Ja? Das ist vielleicht eine Stadt? Okay. Wofür ist Ruhrgebiet bekannt? Haben Sie Ahnung? Wofür ist bekannt? Keine Ahnung? Ruhrgebiet ist eigentlich bekannt für Industrialisierung. Industrialization. In Deutschland, also damals, auch vor 100 Jahren, gab es also Industrialisierung. Können Sie den Namen schreiben? Ja, Ruhrgebiet. Es heißt Ruhrgebiet. Moment. Ruhrgebiet. Warum heißt das Ruhrgebiet? Gebiet ist das Gebiet, Area. Und Ruhr ist eigentlich ein Fluss von Deutschland. It's a river of Germany. Ruhrgebiet. Heute haben wir auch, also am Stammtisch, über Flüsse gesprochen. Ja, So. Genau. Ruhrgebiet ist ein Gebiet. Also wir sollten eigentlich auch ein bisschen lesen. Hier ist dann Ruhr. Ja? Andere Flüsse von Deutschland. Hier gibt es auch also haben Sie über Rheinfluss gehört? Rhein ist auch ein Fluss. Fluss gehört. Fluss, Rhein. Rhein is a river. Rhine is a river of Germany. Fluss ist Rhine River. Ja, Rheinland ist auch. Ja, Rhein. Rhine River. Also das ist eigentlich so von unten nach oben. ये नदी नीचे से ऊपर जाती है. ऐसे मत समझ लेना कि नीचे से ऊपर कैसे जा सकती है नदी. ओके, जो मैप में जा रही है वैसे तो फ्लैट ही होता है ना. वैसे थोड़ी रहता है देश, ऐसे रहता है. So ये यहाँ से ऊपर जा रही है. Dann gibt es auch noch andere Flüsse, zum Beispiel Donau. Haben Sie gehört? Donau? Donau? Nein, Sie sollten auch ein bisschen, also ja, Mulde zum Beispiel. Mulde. Nein, Fulda. Das ist Fulda. Mulde ist hier oben. Hier gibt es auch noch ein Fulda. Hier Mulde. Hier Oder. Hier Main. Also Flussname. Oder Stadtname. Das sind Flüsse. Okay. या ये नदियां हैं. Okay. एक बार देखना पड़ेगा आपको नदी झरने जर्मनी में पहाड़ कौन से हैं. In Süddeutschland gibt es dann viele Gebirge. Okay? Aber darüber diskutieren wir heute nicht. Sie sollten mindestens wissen, dass hier gibt es auch ein See. Ja? Hier gibt es auch noch Moritz. Hier vielleicht Konstant, also Bodensee. Bodensee, das sollte man. Vielleicht checken Sie später. Also hier gibt es auch etwas Wichtiges. Hier gibt es auch was Wichtiges. Hier, sehr wichtig. Das sind dann Flüsse. Okay, das sehen Sie vielleicht von hier auch. Aber ja,
खाली टाइम में इसको देखा करो आप मैप को, क्या क्या इंपॉर्टेंट नदियां कहाँ पे हैं, पहाड़ कौन से हैं, बहुत सारी रिवर्स हैं, 20 से तो ज्यादा ही होंगी नदियां जर्मनी में भी, चेक माल कम ही है। ओके 20 से तो ज्यादा ही है. हाँ। So klar, aber wir sprechen über Ruhrgebiet, also Ruhr ist auch ein Fluss. Hm? Here in Ruhrgebiet there are many cities. Es gibt viele Städte. Wie viele Städte? कितने सिटी होंगे? I don't know. 10-15 10-15? More than 50 I think. Also das war sehr, das wurde sehr reich wegen Kohle und Abbau der Kohle. Abbau der Kohle. Abbau der Kohle. पहले यहाँ पे कोयला निकला, das war dann schwarze Gold, schwarzes Gold. कोयले को पहले काला सोना बोलते थे. Also das wurde hier dann abgebaut. Mining यहाँ हुई und wegen des Gebiets, because of this area, wurde Deutschland mal auch reich genug. Ja, viele Menschen kamen eigentlich hier in das Gebiet. Sie wollten arbeiten, sie wollten Geld verdienen. Ja. Also die Menschen kamen nicht nur also aus dem ja, nicht von anderen oder von Deutschland. Sie kamen von überall hier im Ruhrgebiet. Aber nicht nur sie, andere Menschen kamen auch von Europa, zum Beispiel aus Spanien kamen die Menschen hier im Ruhrgebiet, aus Italien, aus, ja, also von überall, Polen. Von Polen kamen viele Menschen. Sie wollten hier nur hier arbeiten, weil man hier richtig gut bezahlte. Und hier gab es Arbeit. So aus der Türkei kamen die Menschen hier, Spanien, Griechenland, überall. Und irgendwann gab eigentlich hier nur ein Dorf. Also das Dorf wurde eine kleine Stadt, Ja. dann eine große Stadt, dann wurde eine mega große Stadt. Zum Beispiel, irgendwann war das Gurugram. ग्राम bedeutet गांव, कभी तो गांव था वो, फिर वो बना एक सिटी, बड़ा सिटी, और अब तो पता ही नहीं लगता कई सिटी बने, सब मेक हो गए. एनसीआर बोलते हैं अभी. सो यहाँ पे भी because of that area, because of Kohle, wegen der Kohle, wegen des schwarzen Goldes, because of that black gold, kamen die Menschen hier eigentlich. Und Deutschland, für Deutschland war das auch große Hilfe nach dem Zweiten Weltkrieg oder also diese Zeit. Deutschland brauchte auch Geld. Und dann hat eigentlich das Gebiet sehr gut auch, also vorher, viel verdient. Wir lesen über Ruhrgebiet, und wenn Sie über Ruhrgebiet lesen, dann lesen Sie indirekt über Migration. Migration? Yes. So हम लोग रूरgebiet के बारे में पढ़ेंगे तो ऑटोमेटिकली हम लोग माइग्रेशन के बारे में पढ़ेंगे. Viele Menschen kamen hier, ständig ein nach dem anderen, Millionen Menschen. Das ist dann auch die Geschichte der Migration, Geschichte der man kann sagen Industrialisierung. Das ist dann die Geschichte der Industrialisierung. Und das ist auch die Geschichte der Migration. Der means of the Ruhrgebiet is actually the story of industrialization, and it is also the story of migration. Also die Menschen kamen dann rein.
Dann die Menschen kamen aus dem Ausland, besonders aus Europa. Von vielen Ländern von Europa kamen die Menschen hier. Ins Ruhrgebiet. Die Menschen kamen ins Ruhrgebiet. Und Aus anderen Ländern. ja, aus anderen Ländern und besonders aus Europa. खासतौर पे यूरोप से आए लोग. So lesen wir eigentlich. Aber damals, es gab keine Versicherung. Die Arbeit war anstrengend, schmutzig und hart. Die Arbeit war hart, Schmutzig. anstrengend Strengend. und schmutzig. Also, Versicherung. Es gab keine Versicherung. Ja, kein, no security. Not security. Genau, keine soziale Versicherung. Heute 100%. Aber damals, es war riskant eigentlich. Die Arbeit war riskant. It was risky. Die Menschen wurden eigentlich also schnell verbraucht. Die Menschen wurden verbraucht. Sie arbeiteten hart. Sogar die Kinder arbeiteten 12 Stunden oder mehr pro Tag und sie wurden verbraucht का मतलब है कि उनकी बॉडी भी जल्दी कंज्यूम हो जाती थी. जो हार्ड वर्क करते हैं वो 40 की एज में लगता है 55 के हैं. देखते हो आप कई बार मजदूरों को जो verbraucht काम आ जाते हैं. Exhausted, ja genau. Also das war sehr problematisch. Aber die Menschen kamen eigentlich hier ins Ruhrgebiet in der Suche nach dem Glück. Die Menschen kamen in der Suche nach dem Glück. In search of luck. Die Familien kamen. Ja, viele Familien kamen. Sie wollten eigentlich also das mit dem Leben neu beginnen. Ja, sie wollten mit dem Leben neu beginnen. Natürlich wollten Geld verdienen. Ja, ja. Yeah, they wanted to start their life in a new way. Früher gab es überall Hunger und Menschen hatten nicht also gut. या अच्छे हाल नहीं थे लोगों के. अभी हम लोग बेटर स्थिति में हैं शायद, कम से कम भूखे नहीं मरना पड़ता. So früher war das nicht so viele Möglichkeiten, gab es auch nicht. Menschen arbeiteten hart immer. Jetzt ich unterrichte Deutsch und dann kann ich davon auch ein bisschen Geld verdienen. Also früher war das eigentlich nicht so einfach. Man musste immer hart arbeiten. Es gab nicht viele Chancen. Heute wählen wir. Okay, aber so im Ruhrgebiet, wir sollten ein bisschen über die Geografie lernen. Zu Hause sollten Sie checken, wo eigentlich Ruhrgebiet ist. Welche Städte gibt es da? Hier gibt es viele Städte. Wenn Sie das richtig mal gucken, dann finden Sie, hier ist dann Gelsenkirchen, Bochum. Bochum, also eine Großstadt. Bochum ist eine große Stadt. Hier gibt es Essen. खाना मत समझ देना, सिटी का नाम है. Bochum. Hier gibt es Bochum. Hier gibt es Essen. Hier gibt es Gelsenkirchen. Hier gibt es Bottrop. Sulze, ja, Duisburg. Hier gibt es Duisburg. Sulze viel, ja. Viele Städte gibt es da. Wir sollten Geografie richtig mal gucken. Also, Sie können vielleicht die Seite mal lesen. Welche Seite? 66. 66? Ja. Vielleicht gibt es 66. Muss ich auch mal checken? Ja, Dortmund ist da. Bitte schon? Dortmund ist da. Dortmund ist auch da. Genau. Dortmund ist auch hier. Dortmund. So, Sie sollten das checken.
Also Seite 68. Seite 68, bitte. Sie sollten den Text lesen. Hier bekommen dann die Situation, wie es einmal war und wie ist das heute. So Ruhrgebiet ist dann sehr wichtig für Deutschland. Okay? Das ist Hausaufgabe für heute. Morgen diskutieren wir dann das richtig. Klar? Klar.